Was läuft, meine Kebabs? Heute bewerten wir eure Lines zu Vollende die Line Nummer 10. Bin mal gespannt, was es so gibt. Ja, die Startline, die war: Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen von Hakanabi. Grüße an Hakanabi. Und wir fangen mal diesmal ganz unten an bei den Kommentaren. Let's go. So, Vollende die Line. Nummer 10, Kommentar 1 von Justin Rehren. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn genauso rund wie ein Halbmond unterm Regenbogen. Okay. Okay. Punch Leon. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Bitches wollen ständig mein Säbel holen. Prince of Persia. By the way, Prince of Persia, mega geiles Spiel gewesen. Sollte mal wieder was Neues kommen. Aber zurück zur Line. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Bitches wollen ständig meinen Säbel holen. Ja, kann man machen. Ist jetzt nicht ultra nice. Also die Guten kommen oben. Also am Ende des Videos. Dranbleiben. OG Mo. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Und auch kein Wunschkonzert wie bei Beethoven. Ja, kann man machen. Reim ist stabil. 6 aus 10. DK012013, bester Name. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn nur allzu oft wirst du auf dieser Welt betrogen. Real Talk, stabile Line. Der Junge ist eh. DK ist eh immer so in dem Bereich unterwegs, so bisschen Deep Talk, deepere Sachen und nicht la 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 lelele. Grüße an dich, Bro. So. ZCKRFRK. Keine Ahnung, für was das steht. Schreib's mal rein. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch lasst uns trotzdem Disco pogen. Aussage ist nice, aber ja. Könnte man mehr aus der Zeile machen. GX Music offiziell ist auch oft am Start. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Zugegeben, ich bin der Hölle zugezogen, doch hab mich niemals selbst betrogen, bleibe positiv und sehe keinen Regen oben. Nice Aussage, immer stay positive, nice, kann man machen. FF Felix, der G, der Boy, der G. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen und im Videotitel war die 10 gelogen, Eselhoden. Ja, okay, der Junge hat's gecheckt, Vollende die Line in dem Video ist noch die 9 mit drin, also in dem Bildmaterial. Endlich mal einer, der es gecheckt hat. Habe ich mit Absicht eingebaut, die Falle. Sehr aufmerksam von dir, Felix. Richtiger G. Peter Petersen. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, aber immerhin muss ich mir von Großfamilien keinen Segen holen. Und müsstest du es auch nicht, könnte ich sogar dich Pflege loben, Kid. An Kollege angelehnte Punchline. Ja, okay. Nice. Yannick Schöler. Grüße an dich, Bro. Hat mich auch schon öfter gelesen jetzt. Danke fürs Mitmachen und aktiv sein. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. 30 Jahre Großstadt, dennoch Aufenthaltsstatus zugezogen. Ja, klingt so nach zugezogenem Berliner, der nicht akzeptiert wird. Prinz Vegeta 1. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Es trifft einen oftmals tief wie einen Tritt in die Hoden. Wie ein Tritt in die Hoden. Ja, Regenbogen tritt in die Hoden. Da geht mehr. Master Schotte. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Darum laufe ich zu Rewe schnell mal Smarties holen. Graustufen sehe ich heutzutage überall und die Zeit läuft abwärts wie ein Wasserfall. Ja, finde ich jetzt auch nicht so nice. Also da geht mehr. Gas geben. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, aber jeder Tag ist voller Abwechslungen. Von CF. Ja, tut mir leid, dass ich es vorgelesen habe. Sorry, Leute. Spaß. Yesha. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, kein Geldregen, doch im Nebel koksen. Kid fehlt da noch. Alex. So, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Auf meinem Konto liegen dennoch 10 Millionen. Okay, die Line davor war fett gelogen, doch solche Träume bringen mich einmal ganz nach oben. Nice, jag deine Träume, Bro.
10 Millionen, Regenbogen, kann man auf jeden Fall gut reimen. Passt. Adam Skenderovic. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Ich bin zwar nicht rich, bleibe aber skilltechnisch immer ganz weit oben. Während diese Newcomer nach neuen Smash-Hits suchen, bleibe ich entspannt wie ein nicht gezogener Holzbogen. Ach so, bleibe ich entspannt wie ein nicht gezogener Holzbogen. Ja, Holzbogen, Regenbogen. Die Doppelreime auf jeden Fall nicer gewesen. Mario Dummhart. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Nein, es ist viel zu kurz und leer, so wie Kinderhoden. Bruh, really? Scheiße. Addicted. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch wir müssen uns über Wasser halten wie mit Segelbooten. Ja, ist auf jeden Fall solide. Also ich denke, Segelboote und so wird noch öfter kommen. Aber kann man machen. Chris D. wieder mit einem halben Part. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch morgens bisschen rum hält den Pegel oben, Real Talk, Seele und Vernunft nicht mehr ausgewogen, im Kopf kein Schwung, Gedanken nur Segelknoten, trotzdem bei Vollende die Line weit oben. Leider nicht weit oben, aber auf jeden Fall mit dabei und kann man machen. Ich finde Regenbogen, Pegel oben, relativ nice gerimed. Grimwar. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Erinnert dich, alles kommt zurück wie ein Frisbee. Stave. Roko. R-O-K-O. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn mir wird der Wind genommen wie bei Segelbooten. Ja, das werden wir noch öfter hören. Safe. Jan Justice. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch ich will mich nicht wie dein Psychiater ständig wiederholen, deswegen halt den immer Kopf oben. Halt den immer Kopf oben. Ah, so viele dann doch eigentlich auch doch nur wieder nicht. Bubble. Halt immer den Kopf oben, würde ich sagen. Und niemals tief in der Scheiße und räume deine Hindernisse mit Willensstärke beiseite. Ja, also reimtechnisch würde da mehr gehen. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Mein Hoffnung jedoch fester als ein Seemannsknoten. MO-A. Meine Hoffnung, wahrscheinlich nur ein Tippfehler. Kann man dir verzeihen, habe ich auch ab und zu. Ja, solide. Kann man machen. Herkules. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Scheine kommen nicht einfach zugeflogen. Rüdiges Kapriolen. Wer alles den Meme kennt, Kommi schreiben. Kenne ich leider nicht, sorry. Alexander Feberger mit. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Ich bin massiv wie ein Berg. Da ist Andy Lubitz gegengeflogen. Hatet mich, aber wer oder was ist Andy Lubitz? Schreibt's mal in die Kommentare, kein Bock zu googeln. Keine Kreativität. Jetzt bin ich gespannt. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, aber es ist groß wie mein rechter Hoden. Nein, nicht gut. Karl Heinz. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Ich habe zwei linke Hoden, die sind davongeflogen und das ist alles nicht gelogen. Ah, Leute, trollt doch nicht. Macht mal geile Lines. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Kommt jetzt wieder was mit Drogen? Boah, seid ihr hart? Beruhigt euch erstmal und spielt Mario Kart. André Gerken. Geht mehr. Dennis Hacker oder Hacker. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, genauso wenig wie mein Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, genauso wenig wie von meinem Opa die Lederhoden. Ja. Zu viel Info, Bro. Daniel Fu. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, alles eh gelogen, doch geh deinen Weg nach oben. Ja, auch ein bisschen basic, oder? Jays Turnier ist geil, okay? Kenne ich nicht. Das Leben ist nicht bunt? Bro, ich hab's doch vorgeschrieben, dann schreib doch bunt wenigstens richtig. Das Leben ist nicht bunt? Wie ein Regenbogen, trotzdem machst du weiter, auch wenn die Chancen gegen null sind. Okay. Titanic 21, habe ich auch schon öfter gelesen. Grüße. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch für das, was sie sind, solltest du jeden loben. Wer die Pride-Flagge trägt, trägt eine starke Botschaft. Bunt wie ein Regenbogen ist die beste Gesellschaft.
Okay, kurz Verwirrung. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch für das, was sie sind, solltest du jeden loben. Safe, Real Talk, schon mal nice. Wer die Pride-Flagge trägt, trägt eine starke Botschaft, ja. Bunt wie ein Regenbogen ist die beste Gesellschaft. Okay, er bezieht es halt auf die Pride-Flagge wahrscheinlich. Nice. Mit Aussage, mit Positive Vibes. Titanic 21. Gut gemacht. Shigimon. Das Leben ist nicht wie ein Regenbogen. Schon mal die Startline verkackt? Aber ich playe oben und zähle Drogen von beige bis roten. Du warst, glaube ich, mal irgendwo Platz 1. Also da geht bei dir auf jeden Fall noch mehr, das weiß ich. Barbecue Sauce TV. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Manchmal schmerzt, als schlägt man stumpf auf die Nebenhoden. Alter, gibt's überhaupt Nebenhoden? Was zum Teufel sind Nebenhoden? Einfach Dirk. Okay, Dirk. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, außer du nimmst, wie all die Rapper, harte Drogen. Ja, Leute, Doppelreime. Hamza Khalil. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn du musst für deinen Schutz immer Knete holen. Ja, Knete holen. Eigentlich Knete abgeben, aber ich weiß, was er meint und... Aber, naja, ist auch nicht so ultra nice. Ich will jetzt die Guten hören. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, alles dunkel wie ohne Lumineszenzdioden. Okay, keine Ahnung, was das ist, aber... Okay. Von D-Chai oder D-Chai. Sabo92, auch Grüße an dich, auch schon öfter gelesen. Nice. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch mit meiner makellosen Fehlerquote nehme ich den Weg nach oben. Blut auf jeden Fall voll gut. Auf jeden Fall 9 aus 10. Wegen den Reimen sind gut. Faith on Cars mit... Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen und Beef gegen mich ist oft schmerzhaft wie eine Entzündung des Nebenhoden. Was habt ihr alle mit Nebenhoden? Da lese ich auch schon von Nico irgendwas mit Rentnerhoden hier, das lese ich jetzt auch nicht vor. Ados Soda. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Beneide die Snaps. Snaps? Die in dieser Gegend wohnen. Mache Schnapp, denn ich will mir diesen Segen holen und lass mich von den zugekoksten Elend lotsen. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Meine Legehennen legen keine Eier, sondern Legehoden. Wicked, komm bitte, enttäusch nicht, Bro. Dich habe ich auch schon sehr oft gelesen, überall. Richtig aktiver User. Auf jeden Fall Grüße an dich, mein Lieber. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Es ist monochrom und pinnt dich nach einem Slam am Boden. Du willst fly sein, doch bleibst deep down trotz Segelohren. Meine Seele float durchs Leben, Körper die Ehrenloge. Körper die Ehrenloge? Ist leicht verwirrend, aber du hast auf jeden Fall versucht, gute Reime zu setzen. Aber verpackt ist alles noch ein bisschen geschmeidiger. Cheesy Cheese, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn du hast nicht mit dem Mund an dem Jay gezogen. Alter, seid ihr alle addicted to drugs oder was? Melancholisch, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch verfolge ich meine Träume mit Rückenwind, Segelboote, bleib diszipliniert und halt mich an die 10 Gebote. Achieve zum Schluss nur die beste Note zu den besten Quoten. Ja... Nice Reimkette, aber wenn es nicht so beim Lesen gut float, dann ist da auch meistens, fehlt da noch was. Marcel Davis J. Das Leben ist nicht bunt, Bro, bunt mit T. Ich hab's vorgeschrieben. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn für einen niedrigen Stundenlohn fegst du den Boden. Fegst du Boden. Nein, zu viel. Moa hatten wir doch schon, oder? Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch ich bleib unter Strom so wie Elektroden. Kurz und knapp, gut. Tyroflame. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Andere Rapper kriegen Entzündungen in ihrem Nebenhoden, deswegen lese ich einfach nicht weiter. Und der nächste ist auch zu lang. Killer HD 2. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Ich hab Freunde, ist eh gelogen, wurde damals betrogen, hab mich selbst belogen, in der Klinik wegen Drogen. Das weiße Zeug bringt mich schnell nach oben. Bro, das weiße Zeug bringt dich um, also schnell nach unten.
Scheiß Line. Sir vergewaltig 0RE. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Hauptsache man ist high wie das Haus in oben. Okay, nice. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch Otto hat mich noch nie belogen oder betrogen. Otto? Check ich nicht. Erster Teil auf jeden Fall gut. Pavel Turov. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Denn dieses Leben feuert Schüsse ab. Keine Platzpatronen. Nice Aussage. Feier ich. Pork aka Creator of Raw Content. Das Leben ist nicht bunt. Hey, die, die jetzt bunt falsch geschrieben haben, die lese ich nicht mehr vor. So, weiter. Lenzio. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch ich bringe mir alles selber bei. Brauche dazu keinen Pädagogen. Ja, kann man machen. Engin. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Doch bei mir läuft's gerade rund wie die... Bei mir läuft's gerade rund wie deine Segelohren. Sei mal nicht abgehoben und bleib lieber auf dem Boden. Oder wie ich auf dem Wasser mit meiner Segelbooten. Alter, lest doch einfach, wenn ihr was geschrieben habt, nochmal drüber, wegen Rechtschreibfehler. Dann hab ich's leichter zum Vorlesen, dann float's besser und dann gibt's eine bessere Bewertung, Leute. Ich mag Züge. Mit. Das Leben ist nicht bunt, wie ein Regenbogen. Deswegen ist es nicht der Mond, sondern mein... Jung Jürgen. Ich pisse auf Rapper mit meinen Megahoden. THC. Nice one. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn ich hab einen Tumor unter am Nebenhoden. Hi-Fi 43. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Du hast keine Segelohren, du hast Segelhoden. Leute, was ist los mit euch? Ich dachte, jetzt kommen voll die Baba-Parts und hier kommen nur Hoden. Ich glaube, jetzt kommen langsam die Guten. Also... Marvin Messinger, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, denn die Scheine kommen dir nicht einfach zugeflogen, nur mit harter Arbeit kommt man nach oben. Real Talk, nice, gebe ich 6 aus 10. Also wenn die Reime ernst sind, dann bewerte ich auch ernst, Leute. JS0411, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, ich mach lyrische Kunst voll gepumpt mit Szenedrogen, brenn alles auf eine Scheibe, doch ich hab die CD verloren, drum geh auf Spotify, klick drauf und mach keinen Ehrenlosen. Finde ich nice, kriegt von mir auf jeden Fall 9 aus 10 bis 10 aus 10, 9,5 aus 10. The Middle Taker, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, ich hab so dicke Eier, man nennt sie auch Ebohoden. Ja, etwas besser als Nebenhoden, Ebohoden, Regenbogen. Ja, solide 5 aus 10. Lila Shine Records. Geiles Label wahrscheinlich. Das Leben ist nicht immer bunt. Wieso verkackt ihr die Anfangsline? Ich schreibe die vor. Das Leben ist nicht immer bunt wie ein Regenbogen. Wir haben eine helle und dunkle Connection. Wie zu Schwefelproben. Der Unterschied zwischen... den Rappern und mir größer als bei Gegenpolen, weil meine Brüder mit mir auch in die Schlacht im Regen zogen. Ja, nice, aber etwas verwirrend geschrieben. Vor allem muss man halt auch wissen, Connections, Schwefelproben etc. Lieber ein bisschen einfacher, aber doch cool. Schwer zu sagen, ich weiß. Yashu. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Hier gehst du mit der Welle so wie Seematrosen. Endes stets Malochen 10 Meter unterm Boden. Schluss mit dem Spaß, Alk und Gras sowie tägliche Yeo-Dosen. Nice Rhymes gebe ich 8 aus 10. Yannick Müller. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, aber auch nicht schwarz wie ein schwarzes Loch, du Hoden. Minus 10 von 10. Okay, jetzt nochmal ernst. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, auch wenn es so verkauft wird wie bei Werbeslogans. 8 aus 10, ist sehr gut. Vor allem, den Reim hatten wir noch nicht. Mercy Official. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch hab komplexe Connections sowie Segelknoten. Wow, okay, der ist actually richtig nice. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch hab komplexe Connections sowie Segelknoten. 10 aus 10, safe. Nice, danke fürs Mitmachen, Mercy. Matthias Pichler, das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Du hast so wenig Grip und dich macht sogar der
Ah, okay, okay. Sorry, sorry. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen. Du hast so wenig Grip, um dich macht sogar der Regenbogen. Spit? Ja, auch auf jeden Fall 10 aus 10. Und ihr seht's auch, das hier sind die zwei Besten. Matthias Pichler und Mercy Official. Für mich Mercy Official Platz 1 auf jeden Fall. Und danach Matthias Pichler. Safe. Danke fürs Mitmachen, Leute. Dann hier war noch meins. Das Leben ist nicht bunt wie ein Regenbogen, doch es kann dich high machen, so wie Szene-Drogen. Einfach, easy. Jo, das war's von mir. Ich danke allen, die mitgemacht haben. Macht weiter fleißig mit. Und hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Ich feiere eure Namen auch jedes Mal voll. Es sind schon lustige Dinge dabei. Und gibt ein bisschen mehr Gas. Ich will nächstes Mal richtig nice Zeilen hören. Das war's von mir. Peace out.